Ja, servus, da bin ich wieder. Ja, noch im Hauptmenü. Wir laden den Spaß mal. Ich bin ein bisschen platt. Die ganze Geschichte hier mit Aufnahme ist ja bei mir noch relativ in den Kinderschuhen. Ich setze mich jetzt auch noch ein bisschen mit Twitch auseinander und wenn man davon keine Ahnung hat, ist das ein bisschen anstrengend und eine schöne Reizüberflutung, wenn man das alles zum ersten Mal sieht, hört, sich damit beschäftigt, noch gar nicht so richtig weiß, was man eigentlich will. Ja, deswegen gönne ich mir mal kurze Pause und nehme dementsprechend auf. So, jetzt muss ich kurz überlegen. Genau, wir brauchen ein Schiff und eine Crew. Den Schwertmeister haben wir schon. Ich wollte Lichtung? Lichtung, wieso Lichtung? Da ist doch der Zirkus. Ist der abgezogen? Oder hieß das schon immer Lichtung? Bin ich doof? Merkwürdig. Those crazy spaghetti brothers are still in Ja, there. aber die Spaghetti Brothers sind still in there. Dann wieder raus und jetzt doch zum Trainer. Boah, ich bin echt froh, dass ich jetzt gerade einfach mal spielen kann und mir nicht irgendwie 20.000 Fenster oder Programme reinziehen muss, bei denen man irgendwelche Alerts oder Notifications einstellen kann. Obwohl ich das also fürs Endresultat ist sehr spannend, aber der Weg dahin ist ein bisschen exhausting. Ja, There's no answer. er möchte nicht. Er möchte nicht. Wen kann man da noch mitnehmen? Naja, dann schauen wir einfach nochmal zu Mr. Meathook. Ich glaube, diesmal könnte man vielleicht auch jetzt, wo der Chuck die Gouverneurin entführt hat, könnte man vielleicht nochmal zu der Voodoo-Tante gehen. Vielleicht wäre das ja was. So, das Hühnchen haben wir. Immer noch. Und schwingen uns nochmal rüber. Um nochmal den Tattoo-Heini zu stören. Rein da. I told you, I don't have the time to show you any more tattoo tricks. Ja, das ist doch eine neue Option. The governor's been kidnapped! What? That's preposterous. Oh, really? Take a look at this note they left. Oh no. This is horrible. What are we going to do? Ja. Hast du eine Idee? Wir können noch nicht warten. Wir könnten eine Crew finden und die nachsegeln. Genau das ist der We Plan. could get a crew together and sail off after them. What an idea. Now, if we only had a captain. Well, what about me? Ha! You? Ha! Oh! That's a good one. Hey, I'm serious. Really? Really? Okay, let's see you prove it. Walk this way. Oh Gott. Yay. Neuer There's Screen. something in here that I want to show you. Something horrible. Something so horrible that I stay awake at night just thinking about it. But I don't mean to scare you. I'm sure a big brave guy like yourself will have no problem facing this monster. After all, it's much smaller than the beast that bit off my hands so many years ago. Arr, har, har, har. Let's just hope you're quicker than I was. Oh, I just remembered something. I never did get around to feeding him this week. Ha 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 ha! Silly me!
that you open this last door yourself. Just let me get out of your way. Wait, Getting cold feet? no, I just don't know what I'm supposed to do. You're supposed to open that little door. And if you're brave enough, touch the beast inside. Oh, is that all? Okay, go ahead. If you've got the guts. So, da hat doch tatsächlich mein Telefon im Hintergrund geklingelt. Ich weiß jetzt gar nicht. Ich habe nicht im Ausschlag gesehen, ob man das gehört hat. Das wird mir für die zukünftigen Aufnahmen auf jeden Fall eine Lehre sein. Tja, gut. Ich war jetzt gar nicht so aufmerksam. Aber wir sollen die Tür öffnen. Und in Sea of Thieves war hier ein Vogel drin. Mal gucken, ob das weiterhin so der Fall ist. Ja. Blutdürstiger geflügelter Teufel, okay. Dann, vielleicht checken wir mal ein paar von den Beleidigungen aus, die wir gelernt haben. I don't believe it. You are a brave man after all. You faced the beast I've feared all these years. You had the guts to do what I never could. I feel like such a coward. I'm not good enough to be on your crew. I'm not even good enough to swab your decks. Oh, come on, Meat Hook. You're a big, strong, good-looking guy with a talking tattoo. You can swab my decks anytime. Really? Sure. I can still be on your crew. Just pack your stuff and meet me at the dock. Oh, thank you. Thank you. I won't let you down. Hey, maybe I'll get a chance to show you my whole tattoo routine when we're at sea. Wow, this is sounding better and better all the time. Darf ich mich jetzt mal in deiner Wohnung umsehen? Aber gut, war erstmal einfacher als gedacht, ihn zu rekrutieren. Ahoy there, Captain. What are you doing back here so soon? You didn't think I was chickening out, did you? No, of course not. I just wanted to tell you that, everything's A-okay. Hey, that's great. So I guess I'll see you at the dock, right? Right. See you there. Gut, da gibt es anscheinend nichts mehr zu tun. Schade eigentlich, aber grandiose Sprecherleistung will ich mal angemerkt haben. Gerade wenn sie etwas trauriger sind, der Koch und Mr. Meathook jetzt. Das machen die schon gut. Oder haben die gut gemacht vor 33 Jahren. Gefällt mir sehr gut. Aber eigentlich schade, dass wir nichts so richtig in Richtung neuer Items so bekommen haben. Das heißt, wir sind, oder ich bin immer noch vor den gleichen Problemen wie vorher. So, wir haben den Schwertmeister und Mr. Meathook. Ich wollte zu der Mojo-Tante. Mojo? Wie komme ich auf Mojo? Ich glaube, irgendwas in Sea of Thieves war mit Mojo. Voodoo-Tante natürlich. Ich habe schon das Gefühl, dass mein Redeanteil in den Folgen ein bisschen steigt. Da wollte ich gar nicht hin. Bin ich ein bisschen von mir selbst erstaunt, aber es ist logisch, dass wenn man mit solchen Dingen anfängt, die Lernkurve, so nenne ich es jetzt einfach mal gerade am Anfang, sehr steil ansteigt, denke ich mal. Sagt ja auch erstmal keiner, dass es entertainend wäre. Es ist nur viel. Viel mehr als am Anfang zumindest. Ich erinnere mich noch, dass ich in der 0. Folge mich sehr darauf konzentriert habe, keine Füllwörter zu benutzen.
Deswegen sind da die langen, cringigen Pausen drin. Genau. Aber ein paar Stunden Aufnahmen habe ich ja bereits hinter mir. Das ist auch alles nicht mehr so von Nervosität geprägt wie am Anfang auf jeden Fall. Könnte sich jederzeit ändern, sobald ein Klick reinkommt. Ich bin schon wieder zu weit. Schon wieder? Ich glaube, ich bin zum ersten Mal zu weit, glaube ich. Schauen wir nochmal. Vielleicht kann sie sich ja sogar anschließen. Hello? Yikes! So, you have returned to learn future. Yes, I must go after the governor. I see you with some others willing to help in your cause. I really hate that flashing. Makes me see spots. Quiet. I am getting another vision. You must. Must what? You must go to Monkey Island. Once there, you will search for the ghost pirate LeChuck. He hides deep, deep beneath Monkey Island. There is only one thing powerful enough to destroy LeChuck. What? It's an ancient root. Once prepared, the root can destroy a ghost with one touch. Yeah! I'm getting more vision. Spill it! I see the cannibals that live on the island. They are helping you or eating you. I can't tell. The vision isn't coming in clear anymore. Great. Now go and find the one that loves you. But be warned. Don't worry, I'll watch out for LeChuck. Not of LeChuck, of yourself. What you will find out about yourself and your world. It will terrify you. Ja, also dass er die Gouverneurin gut findet, kann ich vielleicht verstehen, aber direkt von Liebe zu sprechen, finde ich doch ein bisschen arg schnell. Aber gut, was weiß ich schon von, wie das mit der Liebe vor 33 Jahren so war. Vielleicht anders. Das gibt's doch nicht. Excuse me, but Oh, it's only you again. I told you there was only one in existence. Now get lost. Da habe ich nochmal schnell angelabert. Da wollte das Telefon schon wieder keine Ruhe geben. Aber ich glaube, man hat das eh nicht gehört. Da habe ich mit dem Gesabbel, was man schon x-mal gehört hat, wenigstens versucht, meinen kurzen Run etwas zu überbrücken. Huch. Gut, haben wir wenigstens den Heuler nochmal gehört. Ich habe auch noch keine Idee, was man mit dem schmelzenden Grogkrug da machen kann. Ich weiß jetzt auch gar nicht so hin. Wir brauchen auf jeden Fall ein Schiff, aber Geld dafür. Ich gehe jetzt nochmal zu dem Händler. Ich weiß halt nicht, ob er mich direkt anquatscht oder ob ich mal die Chance habe, mich ein bisschen zu bewegen. Letztes Mal ging das, glaube ich, nicht. Weil ich habe gesehen, die Tür ist auf jeden Fall offen. Ich möchte eigentlich gerne mal in sein Büro einsteigen. Wenn nicht, wir haben ja noch nicht alle Dialoge durch. Hier kann ich noch nicht hin. Gabelung, Brücke. Jetzt steht hier auch Zirkus, ne? Das war anscheinend ein kleiner Bug. Dann wird man anscheinend da nochmal hinkommen, wenn der Zirkus bereits weg ist. Oh, halt ein Sabbel. Great to see you again. Ja. I knew you'd come back. Everybody does. You know why they come back? Just look at all these ships.
I've got something for everyone. Come, take a look around. Nee. So, what else can I show you? Boah, ist der anstrengend. Ja, du kannst dir gewahr sein, dass ich auf jeden Fall nur hier bin, weil ich keine andere Wahl habe. Nochmal. That spiffy blue one by your office looks nice. Of course it does. It's mine. And it's not for sale. What else can I show you? Gut, gut. Something not too expensive, but built to last. Affordable quality. Hey, that's my motto. I've got just the boat for you. Walk this way. Oh Gott, wie er läuft. Das ist so Now, anstrengend. I can see you're a no-frills kind of guy. But I can also tell that quality means a lot to you. I mean, just look at the way you dress. Rugged, like this baby. She comes from a land far to the north, where the sea is as unforgiving as the men are tough, and hey, you wouldn't happen to be from there, would you? You just seem to have a sort of Nordic quality about you. Anyway, we're talking about a real value here. Just how much were you looking to spend today? Ich habe immer nur noch 173 und er macht wahrscheinlich gleich wieder I have 371. 371 pieces of 8. I'm glad this ship doesn't have ears, my friend. Because if she did, she'd slap your face. I don't think you've got the cash for this transaction either. You do have some other means of payment, don't you? Money is no object. Well, it is with me. How much you got? All I have is this rubber chicken. Is it one of those rubber chickens with a pulley in the middle? Ja. I already got one of those. You wouldn't happen to have any other means of finance, would you? Jetzt, wo mir gerade einfällt, wir könnten ja eigentlich nochmal zum Gouverneurshaus. Da ist ja jetzt keiner mehr drin. On second thought, this may not be the ship for me. Okay, but I tell you, I got a feeling you're gonna leave here today with a new, previously owned vessel. So, what else can I show you? Du kannst mich bitte einfach in Ruhe lassen. Actually, I'd like to go think about it some more. Sure, think it over. I don't want you to feel pressured or anything. Bye now. Ja, bitte. Did I already give you my card? Here. Du hast I sie mir better doch give you schon. another one just in case. Thanks. Vor allem vorhin in der Kneipe, als sie noch alle da waren, der Typ, der einem ja Loom bewerben möchte, da beschwert er sich ja, also Guybrush, dass er Salesman nicht ausstehen kann. Warum ist er mit dem so fein? Ich möchte ihn gerne beleidigen. Zu Tode beleidigen. Oh. Ich habe auch gerade einen komischen Ton von mir gegeben. Ich bitte das zu entschuldigen. Ich weiß natürlich nicht, wie das von der Audioqualität dann immer ankommt. Das Mikro von mir ist ja sowieso nicht schon, ich sag mal, unbedingt das Beste, aber es ist schon eins unterwegs und ich hoffe, dann kriege ich auch endlich diese Mausklick-Sounds aus den Videos raus. Das wäre mir ein großes Anliegen. Ja, genau, ich musste kurz nachdenken, wo ich überhaupt hin wollte, aber genau, es war die Gouverneursresidenz. Oh, das müssen wir auch noch irgendwie... Ach ne, wir haben ihm nur die Pfeile gegeben, ne? Will der was von uns? May I help you? I was just on my way to the governor's mansion. Are you here for the looting? Ja. Yes, looting sounds like fun now that I'm a pirate and all. And do you have reservations, sir?
Why, yes, I do have reservations. And what name would they be under? Ja. Ja. It's probably under S, for Shine Top. Nice try. Huh. But we're booked solid for the next 5 hours. But I might be able to squeeze you in around the 2 o'clock hour. Would that be okay? No thanks, I've got a shift to catch. Next time, call ahead. Okay. Klingt so, als könnten wir vielleicht die Glockenuhr manipulieren. Auch wenn da nicht 14 Uhr rauskommt. Ich versuche nochmal reinzugehen, aber dann geht wahrscheinlich irgendwo anders eine Tür auf. Ja, so ist es nämlich. 10 o'clock. Ja, dann sag mir, wie ich da reinkomme. Schauen wir vielleicht nochmal in die Gasse. In die Gasse. Plakat, Schild. Nichts Neues. I don't see anything special about it. Aber auch mich auch hoch. So. Nochmal in den Laden. Vielleicht hat der eine neue Dialogzeile. I've got my eye on you, boy. Ja, mach mal. Steal anything and I break your legs. Ja. What do you want? Ui. I'm interested in procuring a note of credit. You are you? You got a job? Ich bin ja eigentlich eingetragener Pirat, angeblich. Also theoretisch, ich habe die Prüfung bestanden, den Titel habe ich noch nicht bekommen. Yes, of course I do. All right. I'll get one of my notes and we'll fill it out. Ach, das hat schon gereicht. Oh Gott. Let's see here. What did you say your occupation was? Krockgurgelnde Schweine, genau, so war das. Ich bin Bedienung in das. Ich bin Akrobat im. Ja, ich bin Akrobat im Zirkus. War doch so, oder? Ja. I'm an acrobat with a traveling circus. You're one of them fettuccine brothers? Ja. Where's your silly accent? And where are your silly slippers? Come back when you got a job in a credible business. Du blöde Sau. Schnell was aufschreiben. Das ist zu schnell. Ich wüsste auch gar nicht, ich kann nur in eine Richtung ziehen, oder? What else do you want? I think I'd just like to browse. Also wir brauchen einen Job. Okay, but don't put your lips on anything. Wir brauchen einen Job. Ich kann aber wenig... Oh nee. Ich muss bei dem Händler arbeiten. Oh nee, da habe ich ja ein ganz schlechtes Gefühl. Die Bar ist eh leer. Da werde ich vermutlich auch nicht arbeiten können. Vielleicht kann man ja Werbung für den machen oder so. Ja, heul noch mal ein bisschen. Finde ich super. Ja. Right, I'm off. Good luck. Das war's wieder.
Ich habe ein ganz schlechtes Gefühl, ich will nicht bei dem Händler arbeiten. Bitte nicht. Bitte, bitte nicht. Ich will auch nicht mit dem reden. Ich will gar nichts von dem. Wird richtig schlecht gerade auf dem Weg. Howdy! Ja, nee. Great to see you again. I knew you'd come back. Everybody does. You know why they come back? Just look at all these ships. I've got something for everyone. Come, take a look around. Nein. So, what else can I show you? Boah, hasse ich den Typen. How much do you want for yours? I told you, it's not for sale. Jeez, you're annoying. But hey, so am I, right? Jo, ja. What else can I show you? Er weiß es auch noch, das ist ja so viel schlimmer. Actually, I'd like to go think about it some more. Sure, think it over. I don't want you to feel pressured or anything. Bye now. I forgot to give you my card. I'll be right here when you come back, but I can't guarantee that any of these ships will. Right. They're moving fast today. Yes, sirree. Can't hardly keep anything in stock. He'll be back. Der Typ macht mich echt fertig. Okay. Letzte Option wieder, ne? Vielleicht. Ja, die meckern da wahrscheinlich immer noch rum. Ich versuch's immer wieder. Vielleicht kann man. Können die mir ihren Akzent beibringen. Ja, ich weiß, dass wir dran sind. Brauchst du mir nicht erzählen. Those crazy spaghetti brothers are still in there. Wieso denn crazy? Vor allem nur, weil sie sich mit einer Kanone durchs Zelt ballern, oder wie? Aber obwohl, naja, gut, kann man auch nicht sagen. Es ist schon, ein bisschen ist schon was passiert. Ich meine, obwohl diese Folge jetzt auch kein signifikanter Fortschritt entstanden ist, kann ich sagen, dass ich, obwohl ich planlos rumgelaufen bin, nicht das Gefühl habe, dass es so schlimm um mich steht gerade. Ein paar Ideen habe ich ja noch. Ja, bevor ich da wieder dran vorbeilaufe, kann ich hier nochmal fragen, ob ich hier arbeiten kann. Ich meine, der Laden ist so oft leer. I don't think she's gonna be back again. Gar nicht mehr. Ja gut. Dann kann ich den Screen ja eigentlich auch mental streichen. Wie komme ich auf den Turm? Die Uhr umzustellen ist das Einzige, was mir gerade so richtig einfällt. Employees in der Kirche. Vielleicht beten die alle, weil sie jetzt Schiss haben vor LeChuck. Auch nicht. Warum kann man denn hier schon rein? Nur meine Zeit zu verschwenden, diese Schweine. Red nochmal mit mir. Ui. The governor's been kidnapped. What? Here, look at this note. They kidnapped the governor? That really makes me mad. Oh, I feel like kicking someone.
I wonder if she left her place unlocked. Ja. Brauchen noch ein paar Crewmitglieder, wa? If I let you out, would you join my crew? Sure! Of course! To my emancipator, I shall be eternally indebted. Until then, I pace. Kennt ihr das, wenn ihr euch was durchlest und auf den Text guckt und erst nachdem alles zu Ende ist, ihr checkt, dass ihr nichts gelesen habt? Ich muss ihn nochmal anquatschen. Look, I appreciate you trying to keep me company and everything, but unless you're a lawyer, or you know some way to magically dissolve this lock, I really don't see any point in continuing this conversation. Das ist der Hinweis, den ich gebraucht habe. Und deswegen überziehe ich diesmal ein wenig bewusst. Ich glaube, wir hatten noch eine Folge, die... I've got my eye on you, boy. Wir hatten noch eine Folge, die 5 Minuten kürzer, durchschnittlich, so circa 5 Minuten kürzer war als der Rest. So genau bin ich da ja nicht, dass ich da auf die Sekunde das cutte. Aber so halbe Stunde finde ich eigentlich am angenehmsten. Ich mache jetzt aber mal ein bisschen länger, weil ich jetzt gerade diesen Fortschrittsdrang habe. Oder vielleicht mal 10 Minuten länger oder so. Und dann kann ich endlich mal den Rückruf tätigen von der Person, die mich angerufen hat. Muss ich mich jetzt aber ganz schön beeilen, um den Becher da schnell hinzukriegen. Jetzt aber ganz, ganz schnell. Oh. Nein, das wird zu knapp. Nee, es ist weg. Oh, wie soll man das denn schaffen? It doesn't seem to open. Hm. Muss man den vorher in irgendwas einlegen oder so? I found the treasure of Melee Island and all I got was this stupid t-shirt. It says, I beat the Swordmaster. 100% Baumwolle. Ja. When you set sail for good value, all winds blow towards Stan's. Warning, contains strong magnet which may interfere with other navigational equipment. Wie bescheuert ist das denn? I can't move it. Ja, soll's auch nicht. It's pointing towards Stan's. Ja, hätte ich mal nicht so viel gequatscht, denn hätte ich die Folge vielleicht schon beendet. Okay. I've got my eye on you, boy. Steal anything and I break your legs. Ja, hör auf zu What do you want? sabbeln. Ja, ich versuch's nochmal mit I'm der interested in Bürgschaft. procuring a note of credit. You got yourself a job finally, huh? All right. I'll get one of my notes and we'll fill it out. Ziemlich sicher, dass ich diesen Gerock brauche. So, nochmal versuchen. Ich glaube, das erste war links unten. Das haben wir schon mal. Also die ersten 5. Vielleicht können wir ihm den ja einfach abziehen. Da bin ich noch gar nicht drauf Let's gekommen. see here. What did you say your occupation was?
Ja. I'm a grog-swilling, foul-smelling pirate. Foul-smelling, yes. Grog-swilling, maybe. But a pirate? Don't make me laugh. Come back when you got some tattoos or a peg leg or at least an eye patch for crying out loud. Das ist alles, was ich brauche. Brauche ich das oder kann ich ihm das Ding einfach abnehmen? Tack, tack. Tack, tack, tack. What else do you want? I'm looking for the Swordmaster of Melee Island. Look, I told you she doesn't want to see you. Maybe if you asked her again? Ja, bitte. I guess I could hike all the way over there. Again. Be right back. And don't touch anything! Die müsste ihm ja eigentlich sagen, dass ich jetzt in der Crew bin. Nee. Kann ich mit... Oh Gott. Okay, okay. Jetzt schieben. Nee. Oder es jetzt ziehen. Hä? Ich konnte das doch... Davy Jones Lockers. Ja, ja. The last word in theft, fire, and grog-resistant storage devices. Entschuldigung, Entschuldigung. Ich konnte das doch irgendwie... Gut, dann beende ich die Folge mal. Ich gebe zu, ich werde mich mal eben informieren, ob ich die Steuerung vielleicht nicht checke und einfach nicht weiß, ob ich den Griff wieder in die andere Richtung drehen kann. Ich werde mir Mühe geben, mich möglichst nicht zu spoilern, aber ich werde mal nachschauen. Wir sehen uns gleich wieder. Oder gut, in der nächsten Folge eben, ne? Tschüss.